Meine Entscheidung ist endgültig. Das sagst du jetzt. Und dann sprichst du mit Tillmann? Ich liebe dich. Daran kann Tillmann nichts ändern. Christophs Gestüt oder Barbaras Kollektion. Du hast die Wahl. Was muss ich machen, um Barbaras Kollektion zu stoppen? Wir konnten das Kind leider nicht retten. Kind? Millie war schwanger. Ja, wussten Sie denn nicht, dass Frau Sander schwanger war? Ja, es tut mir leid, aber wir konnten nichts machen. Ist Ihnen nicht gut? Möchten Sie ein Glas Wasser? Nein, vielen Dank. Wie geht's ihr denn? Ja, körperlich gesehen geht es ihr den Umständen entsprechend gut. Die Frage ist bloß, wie sie jetzt damit umgeht. Es ist immer ein sehr schwerer Schock, wenn man sein Kind verliert. Bis die seelischen Wunden heilen. Das dauert. Kann ich sie sehen? Aber nur, wenn Sie mir versprechen, dass die Patientin sich nicht aufregt und nicht zu lange. Entschuldigen Sie mich. Hast du noch Fragen? Jedenfalls keine, die deinen infamen Plan angehen. Angenommen, ich habe meinen Teil dazu beigetragen, dass Barbaras Kollektion nicht fertig wird. Angenommen existiert nicht in meinem Wortschatz. Ich habe getan, was du von mir verlangst. Schon besser. Wer garantiert mir dann, dass du deine Zustimmung zum Stallneubau nicht zurückziehst? Du zweifelst an meinem Wort? Würdest du dir trauen? Mach einen Vorschlag. Ich möchte eine schriftliche Erklärung, dass du mit der Erweiterung einverstanden bist. Und ein Notar beurkundet das Ganze. Sobald du erfolgreich gewesen bist, lass ich einen Termin vereinbaren. Jetzt wäre mir aber lieber. Wenn Christoph dich jetzt sehen könnte, er wäre stolz auf dich. Betrachtest du es also auch als einen Ausrutscher? Und zwar als einen einmaligen. Und warum hast du ihn dann geschrieben? Weil du der Einzige bist, dem ich sagen kann, was ich fühle. Ich dachte, wir hätten alles geklärt. Von wir kann ja wohl keine Rede sein. Für dich ist es vorbei, aber ich hänge voll drin. Ich war noch nie so glücklich. Obwohl du nicht Priester geworden bist. War dir das anders lieber? Hm? Ja, jetzt hast du mich am Hals und so schnell lässt du mich auch nicht mehr los. Oh, das will ich ja wohl hoffen. Ja, hast du immer noch nicht genug. Von dir habe ich in 50 Jahren noch nicht genug. Kathi wird bis dahin eine Vermisstenanzeige aufgeben, wenn ich mich nicht bei ihr melde. Ruf sie halt an. Oh, Kathi ist meine beste Freundin. Komm doch mit hin zu ihr. Ich nach Friedenau zu Kathi. Mhm. Und ich komme dann mit zu Tillmann. Jackie, ich glaube, das ist keine so gute Idee.
Wir brauchen uns nicht mehr zu verstecken. Sieht aber anstrengend aus. Es tut mir nicht alles, um in Polen zu bleiben. Vielleicht fahre ich diesen Winter nach Davos zum Skifahren. Oder nach St. Moritz. Mal sehen, wo mehr los ist. Keine Sorgen möchte ich haben. Du solltest auch was für deine Kondition tun. Ich fahre mindestens 2-mal täglich hier raus und steige die Treppe rauf und runter, wenn das nicht fit hält. Sobald mir Friedenau gehört, lasse ich für dich einen Fahrstuhl einbauen. Kann ja noch dauern. Sag bloß, du hast es geschafft. Du schuldest mir eine Kiste Champagner. Gratuliere. Und für wen hat Henning sich entschieden? Gegen Barbara natürlich. Sohn. Ja, und wie soll er ihre Kollektion sabotieren? Bricht er in ihr Atelier ein und zerreißt die Schnittmuster? Ach, das wird gar nicht nötig sein. Ein Anruf bei ihrem Stofflieferanten und sie ist erledigt. Und das alles wegen dieses alten Gemäuers hier. Du zwingst ihn, die Frau seines Vaters zu verraten. Weißt du, was du Henning damit antust? Er hat's ja nicht anders gewollt. Hätte Henning gleich zu mir gehalten, dann müsste er jetzt nicht leiden. Aber so gewinnst du nie sein Vertrauen. Ah, mir genügt es schon, wenn Christoph ihm eines Tages sein Vertrauen entzieht, weil er von seiner Tat erfahren hat. Und entweder verschwindet er dann wieder bei Nacht und Nebel, oder er kommt wieder bei mir angekrochen. Du findest doch immer wieder eine Möglichkeit, dich zu steigern, wenn es um Christoph und Barbara geht. Hast du ein Problem damit? Auf welcher Seite stehst du eigentlich? Auf deiner, natürlich. Tut mir leid, wenn ich störe. Nein, du störst nicht. Ich benötige die Baupläne für die neuen Stallungen. Der Architekt wartet draußen. Oder brauchst du sie? Nein. Gut, das war's schon. Ja, guten Tag. Sie hatten Frau von Anstetten angerufen. Genau, die Seidenorganza mit den applizierten Lurex-Fäden, ja. Der fehlende Bestellschein, richtig. Nun, es gibt da noch ein weiteres Problem. Ja, die Bestellung wurde irrtümlich aufgegeben und wir würden sie gerne ändern. Ja? Wenn es geht, telefonisch, ja. Mhm. Ja. Frau von Anstetten schickt Ihnen dann die Auftragsbestätigung zu, ja. Mhm. Sind Sie soweit? Okay. Die Nummer lautet 233 830 10. Wie geht's dir? Nicht. Du musst dich ausruhen. Weißt du was? Weißt du, was passiert ist? Alles in Ordnung? Geht schon wieder. Es tut mir so leid. Warum hast du mir nichts gesagt, Mili? Und dann? Ich hätte meinen Teil der Verantwortung übernehmen können. Verantwortung? Ich wollte nicht deine Verantwortung. Ich wollte, dass du mich liebst. So wie ich dich. Was soll das? Ich weiß, du liebst Steffi. Wenn ich gewusst hätte, dass du ein Kind von mir kriegst, dann... Was dann? Hättest du sie verlassen?
Nein, aber ich hätte für Klarheit gesorgt. Du hättest es ihr also gesagt. Die einzige Möglichkeit. Ich hätte mich doch auch um unser Kind kümmern wollen. Wie sollte ich das dann noch geheim halten? Steffi hätte mich gehasst. Sie ist deine Schwester. Irgendwann wäre sie nicht mehr auf dich wütend gewesen. Trotzdem hätte ich immer das Gefühl gehabt, ich würde zwischen euch stehen und das wollte ich nicht. Außerdem hätte sowieso niemandem was genutzt. Ich war ja bloß ein Ausrutscher. Was will er denn? Uli hat gefragt, ob ich in den Laden kommen kann. Er braucht dringend noch ein paar Fotos. Das ist doch prima. Ja, aber ich müsste direkt los. Kein Problem. Du willst mich wohl loswerden, ne? Mhm, stimmt. Ach, Jackie, nur weil ich mich für ein anderes Leben entschieden habe, heißt das doch nicht, dass du alles stehen und liegen lassen musst. Ja, das ist auch sowas, worüber du dir mal Gedanken machen solltest. Später. Jetzt genieße ich erstmal mit dir zusammen zu sein. Ach, sprich doch mal mit Tillmann. Vielleicht hat der eine Idee. Mal sehen. Bitte, Patrick. Ich kenne so viele Paare, die sich getrennt haben, bloß weil sie einen Job hatte und er nicht. Ich bin aber nicht wie andere. Ja, zum Glück. Also, ich mache jetzt die Fotos und bin so schnell wie möglich wieder da. Mhm. Oh, ich wusste nicht, dass ihr arbeitet. Ich zeige Christoph gerade meine Entwürfe. Die sind fantastisch. Kommen, sieh sie dir an. Ach, die kenne ich schon. Nein, es sind ein paar neue dazugekommen. Diese fließenden Stoffe unterstreichen diesen einfachen Schnitt. Verstehst du? Also dieses Abendkleid, spektakulär, würde ich sagen. Wenn du so weitermachst, dann kannst du doch morgen schon deine Musterstücke schneidern lassen, oder? Schön wär's. Wieso? Gibt's neue Probleme? Nein, nicht direkt. Ich mache mir Sorgen wegen der Stoffe. Wenn sie morgen nicht da sind, dann wirft mich das sehr zurück. Aber du hast sie doch gestern erst bestellt. Die können doch noch gar nicht da sein. Auf die Firma ist immer Verlass gewesen. Das habe ich auch gedacht. Barbara, ich bin immer für dich da, wenn du mich brauchst. Und Henning natürlich auch. Na sicher. Wenn ich dir irgendwie helfen kann, dann... Heißt das, du wolltest das Kind behalten? Bitte, Millie, ich muss es wissen. Bis jetzt habe ich mit noch niemandem darüber geredet. Nicht mal mit Mama. Als ich in der Tür zum OP stand, war mir schlagartig klar, dass ich mein Kind behalten werde. Also keine Adoption. Ich hätte ihm zeigen können, wie man Fußball spielt. Vielleicht hätte er es sogar bis in die Bundesliga geschafft. Oder sie. War es ein Junge oder ein Mädchen? Was hätten wir alles machen können? Wie denn, ohne zu wissen, dass du der Vater bist? Irgendwann hättest du es nicht mehr geheim halten können. Eine kleine Familie. Warum sagst du das? Du weißt genau, das wäre nie gegangen. Ich hätte früher wissen müssen, was mit dir los ist. Ich bin schuld. Wenn, dann wir beide. Nein, Millie. Wenn ich nicht so egoistisch gewesen wäre, dann hättest du es mir gesagt und unser Kind wäre noch am Leben. Du kannst noch gar nicht richtig glauben, dass mein Baby nicht mehr lebt. Dass es nicht mehr da ist. Ich auch nicht. Ich hätte nie mit dir schlafen dürfen. Zu sowas gehören immer zwei. Musst du schon gehen? Nein, ich dachte, du willst vielleicht was lesen. Ich schau mal, was es unten im Kiosk gibt. Hi. Oh, hallo. Steffi,
Was treibt dich denn hier? Ach, ich musste mal was anderes sehen als immer nur den Laden und die Wohnung. Gilt das nur für deine Umgebung oder auch für gewisse Personen darin? Hm? Nick macht mal wieder auf Mr. Oberstur. Deswegen ist es auch ganz gut, dass das Essen heute Abend ausgefallen ist. Aber was ist denn bei dir los? Die Agentur, das hat sich glücklicherweise von selbst erledigt. Ja, und ich habe auch ein ganz schlechtes Gewissen, dass ich euch so voreilig abgesagt habe. Aber wenn du dich sowieso mit Nick gestritten hast... Ja, das hätte eh nur für schlechte Stimmung gesorgt. Ja, ich muss noch mal dringend ins Büro. Also, bis dann. Ja, geh nur. Einen Kaffee? Gern. Trinkt Millie auch eine Tasse mit? Millie, die ist im Kino. Zur Schule müsste man noch mal gehen. Früher hast du dich nur darüber beklagt. Ja, da wusste ich auch noch nicht, was ich jetzt weiß. Meine Güte. So jung und schon so gefrustet vom Leben. Mama, ich brauch mal deinen Rat. Patrick, was machst du denn hier? Och, ich wollte mal sehen, was du so treibst. Alle Jahre wieder. Wie geht's dir? Gut. Und Jackie? Wir genießen jede freie Minute miteinander. Das freut mich zu hören. Wirklich oder sagst du das jetzt nur so? Ich freue mich wirklich für dich und Jackie. Ja, ich hätte nie gedacht, dass einem ein Mensch so viel geben kann. Dann hast du also nicht mehr den Wunsch, Priester zu werden? Ja, nicht, wenn ich Jackie dafür aufgeben muss. Die Kirche ändert deinetwegen von heute auf morgen nicht ihre Politik. Tillmann, es genügt mir, wenn ein Teil der Kirche versteht, warum ich so gehandelt habe. Frank behauptet, dass ich im ersten Augenblick genauso geguckt habe, als du ausgestürmt bist. Oh, es tut mir leid, wenn ich dich so enttäuscht habe. Nein, ich bin nicht enttäuscht. Nicht mehr. Es hätte niemandem genutzt, wenn du in einem halben oder in einem Jahr zu dieser Erkenntnis gekommen wärst. Ich bin jetzt sogar richtig froh und erleichtert, dass du dich entschieden hast. Auch wenn es im letzten Augenblick war. Ja? Herr von Anstetten wünscht Sie zu sprechen. Führen Sie ihn rein. Henning, schön, dich zu sehen. Setz dich doch. Danke, ich stehe lieber. Schieß los. Ich habe meinen Teil der Abmachung erfüllt. Jetzt bist du an der Reihe. Wer garantiert mir, dass du mir nicht nur etwas vormachst? Du musst mir schon vertrauen. Würdest du das an meiner Stelle so ohne weiteres tun? Dann ruf doch einfach die Textilfirma an. Oder warte, bis Barbara merkt, dass ich ihre Bestellung geändert habe. Ich kann mir schon ihr Gesicht vorstellen. Tja, dann genieß mal diese Vorstellung. Denn wenn du morgen den Notartermin platzen lässt, vergeht dir das Lachen. Du drohst mir? Ich erinnere dich nur an unsere Abmachung. Und was, wenn Steffi deinen Bruder nicht überzeugen kann, mit Clarissa zusammenzuarbeiten? Deshalb machst du die Fotos. Mein Bruder ist zwar wirklich nett, aber wenn er sich was im Kopf gesetzt hat, dann kriegst du eher einen Elefanten zum Bellen, als dass Nick nachgibt. Und Steffi? Ach, das gleiche in Grün. Also stehen deine Chancen 50-50, dass ihre Mission Erfolg hat. Genau. Und das ist mir zu unsicher. Deshalb mache ich einen zweiten Prospekt. Wenn schon Nachwuchsdesigner, dann sollten wir auch mit ihnen werben. Ja klar, sonst kommen die Leute, weil sie Caradonna und Linie Clarisse wollen und gehen wieder frustriert, wenn sie von beiden nichts kriegen. Genau. Wann glaubst du, sind die Fotos fertig? Ich beeile mich auf jeden Fall. Schließlich sollen die Leute so schnell wie möglich sehen, was für schöne Sachen ihr habt. Findest du? Ja. Das hier zum Beispiel. Das finde ich total schön. Dann probier's doch mal an. Also ich weiß nicht. Keine Widerrede. Du probierst das Kleid an und ich räume in der Zeit ein bisschen auf, okay? Also wie war das noch gleich mit deinem Bruder, wenn der sich mal was in den Kopf gesetzt hat? Anders kann man in dieser Familie nicht überleben. Eine Rose? Trinkgeld wäre mir eigentlich lieber gewesen, aber... Finger weg, die ist für Jackie. Ich schätze, die hier auch. Sonst noch was? Na, falls Jackie doch nicht mehr kommt, Niklas könnte meine Schicht übernehmen. Jackie ist gleich da. Und jetzt grüß mir die Tür von außen, Heino. Entschuldigung, ich wusste gar nicht, dass noch jemand hier ist. Ist die Besuchszeit schon um? Eigentlich schon. Ja, ich kann auch draußen warten. Nein, bleiben Sie ruhig. Über Ihre Entlassung können wir uns ja dann noch später unterhalten. Sagen wir in einer Viertelstunde? Alles klar.
Bis gleich. Millie, bevor ich hergekommen bin, habe ich Steffi angerufen, um mir zu sagen, wo ich hingehe. Ich hatte doch keine Ahnung, was los ist. Sie war nicht da, also habe ich auf den Anrufbeantworter gesprochen. Kannst du das Ding nicht löschen? Dazu müsste ich nach Hause. Ja, worauf wartest du dann noch? Steffi hat ihn bestimmt schon abgehört. Und wahrscheinlich ist es auch besser so. Ich kann zwar unser Kind nicht mehr lebendig machen, aber ich kann wenigstens dazu stehen, was passiert ist. Nick, du hilfst mir, wenn du Steffi nichts sagst. Wie stellst du dir das vor? Soll ich sie weiter belügen? Wenn's sein muss? Das kann ich nicht. Nicht mehr. Dann machst du alles kaputt. Steffi wird dich hassen und mich auch. Schöne Frauen sind mein Leben. Spinner, hilfst du mir mal? Mit dem größten... Wieso eigentlich? Das Kleid ist wie für dich gemacht. Ja, das Kleid vielleicht, aber nicht der Preis. Du würdest es also nehmen, wenn es weniger kostet? Na, viel weniger. Wie viel ist denn viel weniger? Sag mal, du hast doch irgendwas vor. Ich lasse es dir zum Einkaufspreis. Ach, habe ich schon erwähnt, dass Einkaufspreis und dein Honorar zufällig gleich sind? Also Zufälle gibt es? Ja, sagte der Ehemann, als er den Postboten im Schrank fand. Naja, ich find's schon schön. So eine Gelegenheit kriegst du vielleicht nie wieder. Ich glaube, du hast mich überzeugt. Gut, darauf stoßen wir gleich an, okay? Ja, aber ich zieh mich noch um. Hilfst du mir noch mal? Na klar. Nicht so stürmisch. Mist, ich bin total aus der Übung. Du bist die erste Frau seit langem, die ich ausziehe. Ja, so möchte ich mein Geld auch mal verdienen. Wieso hat sie denn das Geld nicht einfach genommen? Aus Liebe? Mama, du hast doch den Film mit Absicht ausgesucht. Selbst wenn Nick kein Millionär wird, ich würde ihn doch deshalb nicht verlassen. Ja, warum sagst du es ihm dann nicht einfach? Weil es eine einmalige Chance ist. Er soll alles versuchen und nicht schon Wochen vorher den Kopf in den Sand stecken. Ich bin mir sicher, Nick hat alle Möglichkeiten gegeneinander abgewogen. Es geht hier schließlich um eine Menge Geld. Und wenn er zu dem Ergebnis kommt, dass das keinen Sinn mehr hat, ich meine, wenn er wirklich der festen Überzeugung ist, dann solltest du ihm vertrauen. Hey, ich habe dir nie gesagt, dass das einfach ist. Bleibst du zum Abendbrot? Das heißt, ich muss noch mal eben in der Agentur anrufen. Oder wollten die sich bei mir melden? Ach, egal. Ich höre mal eben den Anrufbeantworter ab. Genau. Du weißt ja, wo das Telefon steht. Wo bleibt Millie eigentlich? Also, ich durfte früher nicht so lange weg. Die ist da im Kino noch zu einer Freundin. Hi, Steffi. Ist was drauf? Ich bin's, Nick. Nur eine Message von Nick. Ich wollte dir nur sagen, ich komme später. Bin bei Millie im Krankenhaus. Mama, warum hast du mir denn nicht die Wahrheit gesagt? Was meinst du? Millie, warum sagst du mir nicht, dass sie seit gestern Abend im Krankenhaus liegt?